Herzlich willkommen zur sechsten Folge bei Retrocash Sinnlose Let's Plays zu Tony Hawk's Pro Skater 2 und wir müssten uns im zweiten Contest widmen in dem Video. Das Prinzip ist wieder etwas Gleiche, Einladung zum zweiten Wettbewerb. Da drei Runden pro Skater, die besten zwei Runden zählen und Stürze geben Abzüge, Geld und Preise im Wert von 20.000 Dollar. Ja, und dann finden noch alle Geldscheine theoretisch zum Abschließen vom Level. Machen wir da mit größter Wahrscheinlichkeit auch nicht. Und jetzt müssen wir einfach mal ausprobieren. Und oder schauen, wie gut das uns da geht oder eben nicht geht. Schon mal ein schlechter Start. Das wäre mal so halbwegs ein Start, wenn ich ihn mehr wünsche. Gut, der Sturz da, der hätte jetzt ehrlich gesagt nicht müssen sein, aber mal schauen, wo uns der Lauf noch anführt. Zumindest jetzt da noch mal ein bisschen Geld geben. Ich glaube, kein allzu schlechter erster Lauf sollte da gewesen sein. Ja gut, 91,2, ja. Schauen wir mal, ob wir noch mal so einen anbringen. 0,1 in Führung wären wir. Schade, dass zum Abschluss nicht mehr gelungen ist, aber ist auch nicht so ein schlechter Lauf gewesen. Ich glaube, weniger Stürze drin gehabt, darum ist die Punktzahl ein bisschen besser. Das ist die Frage, was die Konkurrenz natürlich noch gemacht hat. Im Moment sieht es noch gut aus, aber ich glaube, wir brauchen wahrscheinlich gleich noch einen dritten guten One. Wäre noch schön, wenn uns das da natürlich auch wird gelingen. Bis jetzt ist die Punktzahl ziemlich bescheiden. Ah, fuck, da ich nicht wollen. Ja, ich glaube, wir müssen schauen oder hoffen, dass uns die ersten zwei Runs da langen. Es sei denn, uns würde jetzt auch noch ganz schöne Punktzahlen gelingen. Kann jeder für ein Gerücht halten. Ja, mit dem Sturz ist es eh gelaufen. Jetzt hoffen wir einfach, dass die Konkurrenten keinen super starken dritten One rausgehauen haben. Fuck off! Nein! Mit 0,2 Punkten hat es uns da jetzt nicht gelangt, haben wir verloren gegen den Tony. Gut, dann müssen wir halt leider den Contest da auch nochmal fahren, wie der letzte schon. Schade, aber tja. Sturz ist nie so gut. Aber das wäre eine schöne Punktzahl, trotz des Sturz. Kann man noch hoffen, dass uns noch mal so eine Runde gelingt. Ah, sieht schlecht aus in dem Versuch. Ja, da war eine schlechte Runde gewesen. Müssen wir natürlich auf die letzte Runde hoffen. Wenn wir dort so 90er, 92er schaffen, etwas dazwischen rein. Ja, könnte knapp werden mit diesen Punkten. Ah, nein. Ja, ich denke, mit 93 und 92 Runde müsste das eigentlich drin liegen, um das mal wenigstens das Erste geworden sein, und ist auch das mal. Tun wir das mal auch speichern. Natürlich wird da natürlich auch ein bisschen Zusammenschnitt geben. Und jetzt haben wir natürlich, möchten wir jetzt noch das Geld ausgeben. Somit stehen uns eigentlich noch zwei Folgen bevor. Nochmal ein Level und dann oder nochmal ein Skatepark und am Schluss nochmal ein Contest. Skate Shop haben wir eigentlich fertig, dann müssen wir nur noch die Skills, den Statuswert aufhauen. Ja, ich nehme jetzt die Landung noch. Eben die Lip-Tricks. Da habe ich eh schon gemerkt, bin ich eh nicht so Fan, mache eh nicht so viel. Also nehmen wir die Lip-Tricks auch mal aus. Und dann wär's da von dieser Folge auch schon wieder gewesen. Somit vielen Dank, sind ihr da auch wieder mit dabei gewesen bei dieser ein bisschen kürzeren Folge und hoffentlich bis zum nächsten Mal. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst doch ein Like oder ein Abo da und man hört sich.